Ja, herzlich willkommen, liebe Freunde, auf dem Café mit mir. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Eines meiner Lieblingslieder stammt von Jochen Klepper. Die Nacht ist vorgedrungen, der Tag ist nicht mehr fern, so sei nun Lob gesungen dem hellen Morgenstern. Auch wer zur Nacht geweinet, der Stimme froh mit ein, der Morgenstern bescheint auch deine Angst und Pein. 1937, am Samstag vor dem 4. Advent, hat Jochen Klepper es gedichtet. Klepper war da schon über ein halbes Jahr von den Nationalsozialisten aus der Reichskulturskammer ausgeschlossen. Was für den Journalisten, Autor und Dichter ein Berufsverbot bedeutete. Vier der fünf Strophen dieses Adventsliedes erzählen von der Nacht und der Dunkelheit. Nicht in der Vergangenheitsform, sondern im Präsens, in der Gegenwart. Dunkle Zeiten erlebt Jochen Klepper mit seiner Tochter Renate und seiner Frau Johanna, die ihr Hanni nennt. Sie ist Jüdin. Das ist der Grund für sein Berufsverbot. Fünf Jahre nachdem Jochen Klepper dieses Lied geschrieben hat, werden die drei sich aus Verzweiflung das Leben nehmen. Als Jochen Klepper in seinem Adventslied ganz konkret seine dunkle Zeit besingt, wissen wir durch einen Tagebucheintrag, den er nur kurz vor dem Lied verfasst hat. Es geschieht Hannis wegen, schreibt er. Ich glaube nicht an Aktionen. Gott will im Dunkeln wohnen, schreibt er. Und das Dunkel kann nur durchstoßen werden durchs Gebet. Liebe Freunde, Gott will im Dunkeln wohnen. Mit diesem Bibelzitat beginnt die fünfte und letzte Strophe dieses Liedes. Gott will im Dunkeln wohnen und hat es doch erhellt. Als wolle er belohnen, so richtet er die Welt. Der Vers hat mich schon als Kind, als Jugendlicher, bevor ich überhaupt um das Leben von Jochen Klepper wusste, beeindruckt. Gerade weil ich ihn nicht so recht verstand. Ist es nicht Gott, der das Licht will? Es werde Licht, wünscht sich doch Gott als erstes im Schöpfungsbericht. Der helle Morgenstern bescheint die Pein. Der Stern, der Gottes hult, beglänzt das Dunkel. Der von Klepper zitierte Bibelfers hat vermutlich einen interessanten religionsgeschichtlichen Hintergrund. Das Allerheiligste der Juden, das Allerheiligste im Jerusalemer Tempel, war, anders bei anderen Heiligtümern, fensterlos. Gott wohnte im Dunkeln. Doch Jochen Klepper deutet den Vers um, schafft sozusagen fast schon ein Paradox. Gott will zu uns in unsere Dunkelheit kommen. Doch wo er ist, da wird es immer hell. Ich denke, schlichter und zugleich schöner und eindrücklicher kann man kaum singen von der Weihnachtshoffnung. Egal wie dunkel die Welt ist, Gottes Liebe strahlt heller. In der vierten Strophe, liebe Freunde, heißt es, Noch manche Nacht wird fallen auf Menschenleid und Schuld. Doch wandert nun mit allem der Stern, der Gottes hult. Beglänzt von seinem Lichte hält euch kein Dunkel mehr. Von Gottes Angesichte kam euch die Rettung her. Bleibt behütet. Einen gesegneten Advent und bis in zwei Wochen. Euer Pfarrer Uwe Löper. Beglänzt von seinem Lichte Beglänzt von seinem Lichten